السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. इन आयात का तर्जुमा ये है Sprache von Huzur Aktas. Die Übersetzung der soeben vorgetragenen Verse lautet, der erste Vers von Surah Al-Ahzab: Gewiss ist in dem Propheten Allah ein Vorbild für euch und für denjenigen, der an den Tag der Abrechnung glaubt und Allah häufig gedenkt. Und der zweite Vers, das war: Wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, dann wird Allah euch lieben und er wird eure Sünden euch vergeben, denn Allah ist vergebend und vergibt immer und immer wieder. Also sagt, Allah hat durch seine Segnungen, durch seine Gnade und durch seine Preise, die er uns gibt dafür, da hat er uns die Voraussetzung gelegt, dass wir seine Menschen werden, dass wir zu denjenigen Menschen werden, die seinen Befehlen Folge leisten. Und in der letzten Chutbah, in der letzten Freitagsansprache wurde genau das thematisiert. Also sagt, ich habe im letzten Chutbah erklärt, dass wenn ein Mensch sich auf dem Weg Allahs, diesen Weg des Allahs abschreitet, dann wird er immer näher kommen und Allah, der Mensch soll genau sich darum bemühen, denn Allahs Befehl, Yastajubi, dass wir entsprechend der Befehle Allahs als rechtgeleitete Menschen Erben der Barmherzigkeit Allahs werden können und die wahren Menschen und Geliebten Allahs werden können, damit unsere Gebete erhört werden und all die Worte, all die Erklärungen, die wir von Allah bekommen haben in der Form des Koran, die wir lesen, die wir hören,
Aber die Natur des Menschen ist so gezeichnet, dass der Mensch von Vorbildern, von praktischen Vorbildern im Vergleich zum Lesen und zum Hören sich besser davon überzeugen lässt und motivieren lässt. Und in ihm entsteht eine Freude, dass er das auch folgen möchte. Und wenn er eine Liebe in sich entwickelt, dann möchte er den Geliebten vollständig in sich kopieren. Und die Taten, seine Praxis, die kommt auf eine ganz andere Ebene. Und wenn die Darstellung und Darlegung der Liebe und der Liebe wegen den Geliebten als Ausrichtung für seine Religion auszurichten, dann ist der höchste Wunsch für den rechtgeleiteten Menschen, dass er seine Freude entsprechend der Wünsche des Geliebten aufrechterhält, indem er seine Religion und seine Ausübung der Religion intensiviert. Und so hat Allah uns zu denjenigen gemacht, dass wir in der Umma, in der Nachfolgeschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geboren wurden. Und all die Befehle, Anordnungen, die wir im Koran finden, die haben sich in seinem Leben wiedergezeigt. Und damit ist er zum vollkommenen Menschen geworden. Diese Verse, die eben gerade sagte Sur, die ich vorgetragen habe, da wird genau auf das hingewiesen. Und es wird angeordnet, dass ein Muslim, derjenige, der behauptet, gläubig zu sein, dann erhört wird und er Allahs Nähe nur dann erfahren kann, wenn er dem Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam folgt. Ansonsten ist der Glaube unvollkommen. Ohne sich nach diesem Vorbild auszurichten, ist die Bestrebung für das Leben nach dem Tode nicht gültig. Ohne dessen ist eine Wohltat und eine rechtschaffene Tat es nicht wert, rechtschaffen genannt zu werden. Und ohne das ist auch die Huldigung und das Gebet vor Gott nicht erhörbar. Und es gibt nichts anderes, was die Nähe Allahs einem bringen kann. Ohne diesen Charakterzügen und diesem Vorbild zu folgen, kann man nicht die Erlösung und die Vergebung der Sünden erhalten. Ohne sich nach diesem Vorbild auszurichten, kann man nicht zu denjenigen zählen, die Allahs Liebe erfahren. Denn er ist der am meisten geliebte Mensch von Allah, und wenn man nicht ihm folgt, dann kommt auch nicht die Liebe Allahs zu einem. Also so wie ich es gerade erklärt habe, es ist glücklicherweise so, dass wir Muslime sind. Es ist unser Glück. Aber dass wir in der Gefolgschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam seiner Umma sind, davon können wir nur profitieren, wenn wir den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Vorbild nehmen und entsprechend seiner Schritte in seine Fußstapfen treten. Und wenn wir all die Anordnungen so umsetzen, die Allah von uns erwartet, wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam es uns gezeigt hat, mit Al-Imamul Jannatun heißt es, dass es möglich ist, wenn man sich durch Allah vor Satan schützt, dass man der rechtschaffene Mensch wird. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat erklärt, ihr könnt nicht das Niveau des Gebetes erreichen, solange ihr nicht dem folgt, wie ich das euch vorgelebt habe. Es kann nicht sein,
In diesem Zeitalter heute ist es die Gnade und wir müssen Dankbarkeit zeigen gegenüber dem verheißenen Messias, dass er unser Vorbild sein konnte für dieses Zeitalter, dass er als wahrer Liebender des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam das für uns erklärt hat. Und wenn wir verschiedene Versammlungen einberufen heutzutage und in denen versucht wird, auf eine andere Art und Weise Gottesdienst zu machen, diese Art und Weise des Treffens kann nicht die Nähe Allahs erwirken. Der verheißene Messias hat dies ganz eindeutig hervorgehoben. Man muss den Charakterzügen und dem Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Folge leisten. Also sagte, ich möchte einige Beispiele aus dem Leben und aus den Charakterzügen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hier vorlegen. Aber bevor ich dazu komme, ist es wichtig, die Gebete und das Vorbild beim Gebet, das der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns gezeigt hat und die für uns eine Richtschnur sein können und durch dessen Umsetzung wir die Nähe und die Liebe Allahs erfahren können. Und der verheißene Messias Islam genau dies über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erklärt hat. Was die Stellung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in den Augen des verheißenen Messias ist, das soll zuerst hier vorgetragen werden. Qul ya ibadiyallazina asrafu. Sprich, o meine Diener, die ihr übertrieben habt mit euren Seelen, seid nicht ohne Hoffnung. Allah wird all eure Sünden vergeben. In dem Vers, der Vers im Messias sagt, wo es heißt nicht, o ihr Menschen Gottes, sondern o ihr Menschen, die ihr betet, die ihr euch untergeworfen habt. Dieser Vers ist letztlich offenbart worden, weil Allah unendliche Gnade zeigen möchte. Und diejenigen, die davon entfernt bleiben, sie werden davon nicht profitieren. Also erklärt, der Vers Messias Islam erklärt das, an dieser Stelle Allah erklärt hat und vorgelegt hat, auf welche Art und Weise er denjenigen Menschen, die ihm nahe sind, wie er sie zu sich holt, wie Allahs Gnade dermaßen endlos ist. Der Vers Messias sagt, mit dem Wort Qul ya ibadi hat er erklärt, dass das mein geliebter Prophet durch seine vollkommene Gehorsamkeit, auf welcher ein Niveau er gekommen ist, dass er auf dem Niveau gekommen ist, dass all das, was mein ist, auch sein ist. Und jeder, der die Erlösung möchte, soll sein Diener werden und dermaßen sich ihm widmen und ihm so folgen, so wie als ob er ein Diener wäre. Es sollte geprüft werden, schreibt der Vers Messias, was heißt das Wort Abd? Abd bedeutet auch Diener. Allah erklärt, weil Abdul Mu'minu khairun min mushrikin. In diesem Vers wird darauf hingewiesen, dass derjenige, der Erlösung möchte, dass er
mit diesem Propheten ein Bündnis der Dienerschaft eingeht. Und dass er seine Taten so beugt, dass er genau ihm Folge leistet. So wie ein Diener sich seinem Herrn unterwirft. Nur dann wird er die Erlösung erlangen. In diesem Niveau, manche Namen darf man nicht nennen, von manchen Menschen, für die Ghulam Nabi oder Ghulam Mustafa ist. Diese Namen sollten nicht genannt werden. Manche denken das. Aber wir wissen durch diesen Vers, dass die wahren Namen, die eigentlichen Namen für die Erlösung nur diese sein können. Also Namen, die direkt die Unterwürfigkeit unter dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kundtun, so wie Ghulam Ahmad. Sie sind der einzige Weg zur Erlösung. Nur durch den Namen natürlich erhält man nicht die Erlösung. Nur um den Namen zu haben, dann kann man all das machen. Das ist nicht der Weg. Das bedeutet das nicht. Auf diesen Satz muss man auch Wert legen. Er darf nicht außerhalb der Befehle etwas tun, außerhalb der Anordnungen. Dieser Satz ist letztlich essentiell an dieser Stelle. Und dadurch, dass in dem Wort Abd bereits eingeschlossen ist, dass man von all den Freiheiten eine Abkehr erhält, er muss von diesem Niveau herauskommen und unterwirft sich vollständig seinem Herrn. Daher wurde erklärt, dass diejenigen Menschen, die die Wahrheit suchen und Wahrhaftigkeit suchen, dass sie sich entsprechend dieser beiden Verse genau die gleiche Bedeutung haben. Warum? Weil die vollkommene Unterwürfigkeit und das vollkommene Folgeleisten ist für die Gehorsamkeit absolut wichtig und nur dadurch möglich. Nur durch Gehorsamkeit kann man jemandem richtig Folge leisten und sich ihm unterwerfen. Die Bedeutung, der vollständige Satz ist etwas länger, dass die vollkommene Art und Weise der Unterwerfung nur in dem Wort Abd auch mitzufinden ist. Und ein Geliebter Allahs zu werden, ist nur möglich, entsprechend der Verse Qul ya ibadi, wenn man diesen Vers ausführlich liest, Qul ya muttaqi, O ihr Menschen, die mir Folge geleistet habt, obwohl ihr gesündigt habt, seid nicht hoffnungslos. Wenn ihr mir weiterhin folgt, dann wird Allah all eure Sünden, euch von all euren Sünden reinwaschen, denn es ist nicht möglich, dass Allah alle Menschen, ohne dass sie Folge geleistet haben, ohne dass sie etwas dafür getan haben, alle vollständig erlöst und von den Sünden befreit. Der Mensch, der vorher nicht gefeit ist, vor den Sünden, der kann nicht erlöst werden, er kann seine Sünden nicht reingewaschen bekommen. Solche Bedeutungen, schreibt der heilige Messias, sind entgegen der Lehre des Korans. Aber es ist eine frohe Botschaft für denjenigen,
der vollkommene Gehorsamkeit leistet und Folge leistet dem, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns gelehrt und gezeigt hat. Wenn er dies tut, dann werden auch die größten und schlimmsten Sünden und Verfehlungen ihm nicht angerechnet werden. Und er wird von den Sünden befreit. Also sagt, jedes Jahr kommt der Ramadan und die Menschen haben immer diese Aufmerksamkeit, eine erhöhte Aufmerksamkeit zu Gebeten und zu rechtschaffenen Taten. Aber das wahre Ziel letztlich ist, dass man ein Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wird. Und es ist notwendig, diese Gehorsamkeit und das Folgeleisten der Charakterzüge und des Vorbildes des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam fortzusetzen. Sein Vorbild war nicht auf eine Sache, auf einen Inhalt beschränkt. Es war nicht auf die Zeit des Ramadan beschränkt, sondern entsprechend der Überlieferung von Hazrat Aisha heißt es, dass es über das ganze Leben entschieden hat. Der Verse Messias, als er erklärt hat, dass die sündigen Menschen ein Licht sehen können, wenn sie dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam folgen, dann müssen sie nicht nur eine Absicht zur Reinigung und zur Folgeleistung haben, sondern auch die Praxis, es in praktischer Weise umsetzen. Und der Verse Messias sagt und schreibt an einer Stelle, dass uns bewusst sein soll, dass die wahre Bedeutung dieses Verses ist und das Ziel von diesem Vers ist, dass die Menschen, die mit vollem Herzen sagen, oh ja, Rasulullah, wir werden zu deinen Dienern, denen wird Liebe zuteil werden, die ihnen von allen Dingen außerhalb Allahs eine Erlösung und einen Abstand gewinnen lassen wird und deren sie werden aus den Gräben der materiellen Klüfte herausgeholt. Und eins der Ziele des Ramadan ist, dass wir zu Menschen Allahs werden, dass wir zu Dienern Allahs werden. Und das ist die wahre Form, wie man die Erlösung vor all den Dingen, die nicht Allah sind, erhält, von den Ghairullah-Dingen. Es wurde gesagt, der Vers Messias hat gesagt, in diesem Leben wird diesen Menschen ein heiliges Leben ermöglicht werden. Sie werden aus den tiefen Gräben und Klüften und engen Stellen des Materialismus herausgeholt. Und dann in einem Vers heißt es, ich bin derjenige, der die Toten wieder lebendig macht, wenn sie mir Folge leisten. Es soll erklärt werden, sagt der Vers Messias, dass der Koran erklärt, dass die Menschen bereits gestorben waren, dass die Menschheit bereits gestorben war, aber mit dem Erscheinen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Allah die Menschen wiederbelebt. So wie er es im Koran erklärt, o ihr Menschen, hört, dass die Erde, nachdem sie gestorben war, wieder belebt worden ist. Und dass Allah sie wiederbelebt. Und zugunsten der Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erklärt Allah, dass Allah denen durch den Heiligen Geist geholfen hat. Der Heilige Geist belebt die Herzen wieder und erlöst sie vor dem spirituellen Tod. Und sie halten das Wissen
von der Wahrheit und von der Wahrhaftigkeit. Was ist die Erlösung vor dem spirituellen Tod? Das ist die Opferbereitschaft und das Opfern der Begierden im weltlichen Sinne, der materiellen Begierden. Das heißt, dass man Allah und die Religion über die Welt stellt. Und wenn die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam dem Folge geleistet haben, hat Allah denen heilige Kräfte zuteil werden lassen, womit sie sich vor dem Satan und vor der Hölle schützen konnten und verteidigen konnten. Ihnen wurde ein Wissen zuteil, dass ihr Glaube und ihr Wissen, ihre Überzeugung so umgeformt wurde, dass sie Allahs Existenz erkannt haben und dadurch Allahs Nähe erlangt haben. All das haben sie bekommen, weil sie dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Folge geleistet haben. Und dem Befehl Allahs, entsprechend des Befehls Allahs im Koran, dass die Menschen, die versuchen, mich zu finden, dass Allah deren Weg vereinfacht und sie näher zu sich holt, das ist bei denen umgesetzt worden, weil sie dem Folge geleistet haben, was ihnen der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Vorbild gezeigt hat. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat erklärt, dass der Koran den Menschen erklärt hat, dass man das ewige Leben nur durch das Folgeleisten und die Gehorsamkeit dem Propheten gegenüber erhält. Das heißt, dass die Dinge, die eben gerade aufgezählt wurden, was man alles dadurch erhält, die Erlösung vor dem spirituellen Tod, das Wissen über die Wahrheit, die Erkenntnis über das Ungesehene, all das erhält man, sagt Hazur, nicht einfach so, dass man nur in seinem Leben sich darum bemüht, sondern all das wird dem Menschen zuteil, wenn nur Teil durch den Heiligen Geist, nicht von selbst. Es ist das spirituelle Leben, worüber hier gesprochen wird, nicht das körperliche, materielle Leben. Und das spirituelle Leben wird einem nur zuteil, wenn man dem Propheten Folge leistet. Und all die Menschen, die davon entfernt sind, sind Leichen. Sie haben diese Seele dieses Lebens, dieses spirituellen Lebens nicht. Damit ist gemeint, damit sind die Eigenschaften und Attribute der eigenen Seele gemeint, die sich öffnen und die Tore, die sich öffnen und auftun, wenn der Heilige Geist einen berührt. Und das sind 600 Befehle im Koran und auch die Flügel von Gabriel, Jibrail sind 600. Das heißt, wenn man diese 600 Befehle nicht umsetzt in seinem Leben, dann kommt man nicht unter dem Schutz der 600 Flügel von dem Engel Gabriel. Und so lange wird in einem Menschen entsteht das Kind letztlich nicht, was wachsen und gedeihen kann und das die Nähe Allahs erreicht. Allah hat diese 600 Dinge angeordnet und in den Menschen die Fähigkeiten gelegt, dass er in der Lage ist,
problemlos all diese 600 Befehle umzusetzen und Anordnungen umzusetzen. Wenn jemand unter diesen in Entsprechung dieser Befehle unter den 600 Flügeln von Gabriel, von den Flügeln Gabriel geschützt wird, dann hat er ewiges Leben. Nur dann findet die eigentliche spirituelle Geburt statt und nur dann wird einem das spirituelle Leben zuteil. Und das spirituelle Kind, was in einem gedeiht, wenn man den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Folge leistet und gehorsam ist, das sind diese Kinder, die hier beschrieben werden, das sind die spirituellen Eigenschaften in dem Menschen, die sind in ihren Eigenschaften im Vergleich zu den Veränderungen, die man durch die Lehre der anderen Propheten erhalten hat als Mensch oder als Menschheit. Viel vollkommener und viel mächtiger. Im Koran heißt es, ihr seid von allen Ummas, von allen Gefolgschaften die beste, die eingerichtet oder erschaffen wurde, um den Menschen zu dienen. Khair Umma wird immer gesprochen und geschrieben. Wir hören das sehr häufig, sagt Huzur. Das bedeutet, dass wir all die Veränderungen und all die Revolutionen im spirituellen Sinne in uns versuchen, die uns erklärt worden sind, zu denen wir aufgerufen worden sind, die im Koran genannt worden sind und zu denen der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns aufgerufen hat. Wenn wir uns selbst verbessern, nur dann können wir die anderen anfangen, mit der Arbeit die anderen zu verbessern. Nur dann trägt diese Arbeit auch Früchte. Wenn wir selbst uns entsprechend der Charakterzüge des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam umformen und weiterhin bestrebt sind, unsere Spiritualität zu intensivieren und zu erhöhen und uns vor Augen führen, wie und auf welche Art und Weise wir unsere Schritte eingeleitet haben und geschafft haben und was noch fehlt. Nur dann können wir in uns diese Revolution einleiten, nur dann können wir die wahre Botschaft des Islam den Menschen auf der Welt kundtun. Ohne Zweifel kann auch ein sündiger Mensch zum Diener und zum wahrhaftigen Menschen Allahs werden. Aber nur wenn er dafür mit all seinen Kräften und seinen Möglichkeiten sich darum bemüht und bestrebt ist. Wir sehen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in seinen Charakterzügen sehr viele verschiedene Facetten hat. Und über all das hat Allah uns befohlen, all das in unserem Leben einzuführen. Und der verheißene Messias Islam hat in seinem Leben, in seinen Büchern uns ganz genau erklärt, wie wir das in unserem Leben, wie wir dem in unserem Leben Einkehr halten lassen können. Das sind die Wege und die Art und Weise, wie wir im Schutze Allahs kommen, im Schutze der Liebe Allahs. Und da müssen wir uns vor Augen führen, auf welche Art und Weise der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Lobpreisung und die Huldigung Allahs in seinem Leben umgesetzt hat. Der Mensch, der die ganze Zeit nur damit beschäftigt war, den Menschen an allen Tagen, auch wegen
Kriegen, auch wegen schwierigen Situationen, allen erklärt konnte, was dafür zu tun ist, obwohl die Situation sehr kräftezehrend gewesen ist. Wir sehen keine Schwäche oder keinen Makel in den Gebeten während des Tages oder während der Nacht. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nachts zum Gebet aufstand, hat er so lange gebetet, dass seine Füße angeschwollen sind. Allah erklärt, Inna nashiat al-layli hiya ashaddu watum wakum waqwamu ikila. Das nachts Wachsein ist essentiell notwendig, um sein Ego und seine eigenen Bedürfnisse unter seinen Füßen zu zerquetschen. Hazrat Aisha radhiyallahu anha hat einmal erklärt, Ja Rasulullah, du bist doch Auserwählter Allahs. Warum nimmst du derartige Schwierigkeiten auf dich und bürdest dir so viel auf? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erwiderte, wenn ich Auserwählter Allahs bin und Allah mir dermaßen Gnade erwiesen hat, bin ich dann nicht verpflichtet, dass ich ein dankbarer Mensch bin? Dankbarkeit zeigt man, wenn man etwas bekommen hat. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat sich stets vor Augen geführt, welche Gnade Allah ihm gegenüber walten ließ und zeigte sich stets dankbar. Und wir müssen auch dankbar dafür sein, dass wir nicht nur zu der Gefolgschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehören, sondern dass wir zur Gemeinde seines großen und größten Geliebten gehören, der in diesem Zeitalter gekommen ist. Dafür können wir nicht, als Ahmadis, können wir nicht ausreichend danken. All die Bestrebungen, die wir dafür unternehmen könnten, sie würden nicht ausreichen, dafür dankbar zu sein. Und daher soll jeder Ahmadi entsprechend seiner Möglichkeiten versuchen, seine Pflicht Allah gegenüber im Gebet sich niederzuwerfen, so weit wie möglich auszubauen, wie es ihm möglich ist. Und auch im Ramadan oder in den normalen Tagen wir dankbar sind im Gebet Allah gegenüber. Und die Wirkung dieses Gebets in unseren Taten und in unseren Worten und in der Wahrhaftigkeit unserer Worte und Taten sich widerspiegelt. In unseren Gebeten wird es nur eine Wirkung geben und diese Wirkung wird uns gezeigt werden, wenn wir dieses Niveau erreichen können. Über Nawafil wurde hier gesprochen, wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nachts gebetet hat, aber wie sehr der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch in Krankheit und während schwerer Krankheiten das Pflichtgebet umgesetzt hat. Das ist unvorstellbar. Er hat sich stützen lassen und hat sich in die Moschee tragen lassen, weil er zu schwach gewesen ist. Und die Intensität des Gebetes war dermaßen außergewöhnlich, dass er nicht Künstlichkeit und irgendwelche Veränderungen geduldet hat. Er hat zu Hause gesehen, dass eine Schnur hing und ließ er sich erklären, dass Hazrat Zainab, wenn sie zu erschöpft ist zum Gebet, dass sie sich an dem Seil festhält, an der Schnur festhält, damit sie nicht umfällt. Und der
heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erklärte, wenn du nicht mehr stehen kannst, dann sollst du dich hinsetzen. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihm wurde von Allah dermaßen Kraft zuteil, dass, obwohl seine Füße angeschwollen waren, er weiter durchgestanden hat im Gebet. Das bedeutet allerdings nicht, dass manche jetzt anfangen dürfen, einfach das Gebet im Sitzen zu verrichten oder morgens direkt auf dem Bett aufzustehen und im Tayammum das Gebet anzufangen und sich wieder hinzulegen. Man darf nicht Vorteile aus solchen Vereinfachungen ziehen, denn das ist nicht das Gebet. Es ist notwendig, die eigene Kraft auszureizen. Jeder Einzelne kann individuell für sich entscheiden, wie viel Kraft er hat, wie viel Ausdauer er zutage legen kann. Und wenn er dies tut, dann kann er ganz genau für sich prüfen und wird sich vor Augen führen lassen können von sich aus, was sein Niveau des Gebetes ist. Also sagt, wir haben das Niveau der Gebete hier gehört. Also hat das selbst erklärt. Aber als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehört hat, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erklärte, dass niemand durch seine Taten ins Paradies Einkehr halten wird, da hat Hazrat Abu Huraira gefragt, O Hazur, o geliebter Prophet, wirst auch du nicht in dem Paradies aufgenommen wegen deiner Taten? Du betest so lange? Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat erklärt, auch ich kann nicht Kraft meiner rechtschaffenen Taten einen Anspruch darauf erheben, ins Paradies aufgenommen zu werden, sondern es ist die Gnade und Barmherzigkeit Allahs, die mir das ermöglicht. Welch eine angsterfüllte Situation und welch eine angsterfüllte vor Allah, Gottesfurcht erfüllte Situation und Einstellung ist das. Möge Allah uns geschützt halten, damit wir nicht übertreten und uns die Möglichkeit geben, dass wir demütig sind und uns vor ihm niederwerfen können. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, sucht die Wege der Nähe zu Allah. Niemand darf den Wunsch haben, dass er schnell stirbt. Wenn er ein guter Mensch ist, dann wird er in dieser Zeit, die er weiter im Leben erhält von Allah, seine rechtschaffenen Taten ausbauen können. Und derjenige, der ein sündiger Mensch ist, wird in dieser Zeit theoretisch die Möglichkeit haben, um Vergebung zu bitten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, wenn ihr noch mehr Lebenszeit bekommt, dann habt ihr die Zeit, eure falschen Angewohnheiten und Schlechtigkeiten in eurem Leben abzulegen. Und diese Bestrebung soll im Ramadan aufgebaut werden und im weiteren Jahr ausgebaut werden und fortwährend soll daran gearbeitet werden. Die Menschen, die sich das genau vor Augen halten und führen und das Gebet immer wieder wiederholen, dass zwar der Tod unabwendbar ist, dass er im Schicksal letztlich festgeschrieben steht, aber dass der Tod dann kommen soll, wenn Allah das wünscht. Wenn man die Möglichkeiten und Fähigkeiten, die man von Allah geschenkt bekommen hat, nicht adäquat und passend zur Situation anwendet, dann ist das eine Undankbarkeit. Und wir können unsere Fähigkeiten und insbesondere unsere spirituellen Fähigkeiten nur im Gedenken Allahs, nur im Gebet, nur in der Ibadah umsetzen. Allah hat uns Hände, Füße, Zungen, Ohren gegeben. Mit den Ohren können wir
gute, rechtschaffene Dinge hören, aber es heißt, das ist förderlich, aber es ist nicht förderlich, von anderen Schlechtigkeiten zu hören. Wenn einer jetzt seine Ohren verschließt, damit er nichts hört, dann ist er undankbar. Genau das Gleiche gilt für die Augen und genau das Gleiche gilt für die Zunge, die Hände und die anderen Teile des Körpers. Wir durchleben derzeit den Ramadan und Allah hat uns befohlen, so Sehri morgens zu essen und am Abend zu essen. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat praktisch uns vorgelebt, dass wenn jemand diese Anordnung Allahs nicht erfüllt und vollzieht, dann bewegt er sich außerhalb des Rahmens der Religion, die Allah von ihm wünscht. Und das Niveau der Religion, die Allah von ihm wünscht. Wenn er trotz seiner Fähigkeiten morgens nicht aufsteht und nichts isst oder abends nicht rechtzeitig isst, dann ist er undankbar. Mit akzeptierten Möglichkeiten Vorteile daraus zu ziehen für sich und seine Person aus den Anordnungen, die Allah uns vorgelegt hat, das ist eine rechtschaffene Tat und so hat es der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns das vorgelebt. Bevor der Alkohol verboten worden war, hat ein Gefährte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn in seiner Trunkenheit sehr viel gesagt. Er hat nicht ein Wort zurückgesagt und geantwortet. Wir sehen diese besonderen und herausragenden Beispiele für Geduldsamkeit. Wir sehen in der materiell ausgerichteten Welt, dass wenn jemand ein bisschen Geld angehäuft hat, er plötzlich so hochnäsig ist und Hochmut zeigt. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was war seine Erwiderung dazu? Einmal kam ein Jude zu ihm und hat mit ihm diskutiert und während der Diskussion hat er gesagt, O Muhammad, wiederholt. Er hat nicht sallallahu alaihi wasallam oder irgendwas gesagt, nur O Muhammad. Das war die Zeit, wo der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Oberbefehlshaber und die leitende Figur in Medina gewesen ist. Die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam haben das nicht einsehen wollen, weil sie ihn immer mit Ja Rasulullah, O Prophet Gottes, angesprochen haben. Und die Nicht-Muslime haben ihn mit Abul Qasim angesprochen, mit seinem Titel durch seine Herkunft, familiäre Herkunft. Die Sahaba die Gefährten haben den Juden angesprochen, wenn du nicht Rasulullah sagen möchtest, dann sprich bitte Abul Qasim. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, als er erwiderte, nein, ich möchte nur Muhammad sagen, hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, ja, meine Eltern haben mich Muhammad genannt. Deswegen erlaubt es ihm, mit dem Namen Muhammad zu sprechen. Viele wichtige Dinge konnten nicht rechtzeitig vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam umgesetzt werden, weil andere ihn aufhielten. Aber er hat mit Geduld und sehr viel Menschenachtung den Menschen zugehört und hat sich deren Bitten gestellt. Als eine reiche Frau versucht hatte, von jemand anderen das Hab und Gut sich anzueignen, wurde sie bestraft und viele aus den anderen Völkern haben angesprochen, aus den anderen
Stämmen haben den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam darauf angesprochen, er möge ihr bitte vergeben, weil es ansonsten zu politischen Schwierigkeiten mit diesen anderen Stämmen kommen könnte. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam reagierte wütend. Er war nie oder sehr, sehr selten in seinem Leben wütend, aber zu dieser Situation war er wütend, weil er sagte, dass seid ihr gekommen, um gegen den Befehl Allahs eine Fürbitte vor mir zu legen? Die früheren Gefolgschaften der Propheten sind deswegen von dem wahren Weg abgekommen, weil sie denjenigen, die nichts getan hatten, denjenigen für schuldig erklärten und die größten Sünden, ohne genau hinzuschauen, vergeben haben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erklärte, wenn das meine Tochter Fatima gewesen wäre, auch ihr hätte ich die gleiche Strafe aufgebürdet. Und für uns heute ist es wichtig, dass wir dieses Niveau erreichen. Wenn wir die Gerechtigkeit nicht walten lassen heute, die den Menschen gebührt, dann kommt letztlich der Untergang, und das ist der Ausgangspunkt für den Untergang von ganzen Völkern. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat auch den Feinden gegenüber ein besonderes Verhältnis gehabt. Die Gefährten haben in Mekka, er hat einen Gefährten nach Mekka geschickt, und als die Gefährten in Mekka ankamen, im Bereich von Haram, vielleicht wussten diese Menschen, wer sie sind, oder sie wussten, dass sie mit den Mekkanern sprechen würden. Deswegen haben die Gefährten diese Menschen angegriffen, und einer ist dabei ums Leben gekommen von den Leuten. Und dann ist, als die Gefährten zurückkehrten nach Medina, ist einer von den Mekkanern hinterhergekommen und hat dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam berichtet, dass bei einem Angriff ein Mekkaner gestorben ist. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erklärte, es könnte sein, dass meine Gefährten übertrieben haben in ihrer Reaktion, und entsprechend der damaligen Tradition wurde das Blutgeld für den Gestorbenen gezahlt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte auch den Respekt der Emotionen von anderen Menschen gehabt. Ein Jude kam zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und hat gesagt, ich schwöre auf Gott. Und er sagte später, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als Hazrat Abu Bakr vor dem Juden angesprochen hat, dass die Stellung von dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam über der Stellung von Moses ist, hat er sich angegriffen gefühlt, und er ist zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gekommen. Natürlich stand ein ähnlicher Text direkt im Koran, aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Abu Bakr erklärt, dass es notwendig ist, die Emotionen und die Einstellungen der anderen Menschen zu tolerieren und zu respektieren. Für die Menschheit und unter den Kriegsgefangenen war einmal die Tochter von Hatim, einem großen Kriegsherren. Und als der Gesuch kam, sie freizulassen, hat er alle gemeinsam freigelassen und nicht nur die Tochter. Er hat Menschen respektiert. Und wie hat er den Respekt den Frauen gegenüber eingeführt? Viele Araber haben zu dem Zeitpunkt ihre Frauen
ihre Frauen ermordet. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erklärte, die Frauen sind die Dienerinnen Allahs, sie sind nicht die Dienerinnen von euch. Und hat den Arabern erklärt, all das, was ihr von Allah bekommt, gebt es auch ihnen zu essen. Schlagt sie nicht, schickt sie nicht aus euren Häusern. Und auch heute entstehen solche schwierigen Situationen und viele beten dafür, aber trotzdem übertreten sie diese Anordnungen und Befehle Allahs. Das ist nicht zulässig. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat erklärt, dass der Beste unter euch derjenigen ist, der seine Frau am besten behandelt. Und ich, sagt der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bin der Beste unter euch. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte dermaßen viele Verpflichtungen, einmal in der Regierung, dann beim Gebet, bei der Religionsausübung, aber trotzdem hat er sich ausreichend Zeit genommen, solange er unter der Familie war, dass er selbst Hand anlegte zu Hause beim Haushalt. Wenn er zu spät nach Hause gekommen war, hat er selbst sich die Milch eingeschenkt und das Essen zubereitet. Er hat die Familien dann nicht mehr gestört und aufgeweckt. Das ist ein Vorbild für diejenigen, die sagen, wenn wir zu Hause den Haushalt mitführen, dann machen wir damit vielleicht eine Sünde. Oder wenn wir unsere Frau unterstützen, dann haben wir nicht mehr die Hochachtung der Frau. Wenn solche Leute nicht die Frau anschreien, dann sind sie nicht zufrieden. Draußen gibt es Menschen, über die wird mitgeteilt, die haben in der Jamaat hohe Ämter und haben gute soziale Bindungen, aber zu Hause haben sie derartige Einschränkungen für die Frauen umgesetzt, dass man sich wundert. Und solche Männer werden von nahestehenden Familienangehörigen zu solchen Dingen angestiftet. Wenn ein Mann Tee kocht, dann wird gesagt, er ist der Diener seiner Frau. Was ist das für eine Frau, wenn mein Sohn oder mein Bruder derartiges machen muss? Jetzt muss der Mann zu Hause den Haushalt schmeißen und so werden diese Männer, verändern sie ihren Charakter und ihre Herzen werden hart und sie bürden den Frauen noch mehr auf. Es wird nicht erkannt, dass diese Menschen diejenigen sind, die in Entsprechung des Vorbildes des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam handeln und das Wohlgefallen Allahs ernten und erhalten möchten. Diese Männer werden dann zu ihrer Verantwortung gerufen, wenn sie ihre Frauen nicht richtig behandelt haben und Allah sie eines Tages deswegen fragen wird und sie die Nähe Allahs nicht erhalten haben. In Bezug auf die Liebe zu Allah, die Liebe zu den Menschen in Bezug auf die Liebe zu Kindern hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam immer das Gebet hochgehalten, und wenn Früchte geerntet wurden, hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuerst das unter den Kindern verteilt. Viele Eltern lieben natürlich ihre Kinder. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat allerdings ein hohes Niveau der Liebe zu den Kindern vorgelebt. Ein junger Mann kam vor wenigen Tagen zu Hazur und sagte, ich bin ein psychisches Wrack geworden, weil mein Vater mich immer wieder geschlagen hat.
Und als jemand ihn fragte, warum schlägst du und peinigst du deinen Sohn? Und er sagte, damit er Respekt vor mir hat. Und es gibt solche Tyrannen, die letztlich sich Vater nennen. Und heutzutage sehen wir das auch in den Nachrichten, dass es auch Eltern gibt, die für ihre persönlichen Übertretungen ihre Kinder ermorden. Und manche lieben ihre eigenen Kinder, aber sie lieben nicht die Kinder der anderen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat in seinem Charakterzug ganz deutlich hervorgehoben, dass er alle Kinder geliebt hat. Und im Koran wird aufgerufen zur Liebe und zur Hochachtung den Nachbarn gegenüber. Und einmal sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, es ist derjenige ist nicht ein Rechtschaffener, er ist nicht ein Rechtschaffener, er ist nicht ein Rechtschaffener. Die Gefährten fragten ihn, wer sind nicht die Rechtschaffenen? Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, er ist nicht ein Rechtschaffener, der nicht davor gefeit ist, dass sein Nachbar von ihm nur positiv denkt und von ihm nur Vorteile bekommt. Wenn es darum geht, rechtschaffen zu handeln, den anderen Menschen Gutes zu tun und rechtschaffen zu sein in jedem Lebensbereich, dann finden wir das vollkommene Vorbild im Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, das Vorbild, was unter den unwissenden Menschen, unter den Menschen, die nichts wussten, die letztlich geistig gestorben waren, eine hohe Moral erschaffen hat und eingerichtet hat. Und heute, die wir uns zu der Gefolgschaft und den Dienern des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zählen, dass wir der Pflicht, die uns auferlegt worden ist, dass wir der nur Folge leisten können, wenn wir es schaffen, dem Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Folge zu leisten und uns dem zu unterwerfen. Und in den letzten Tagen des Ramadan, das ist der Monat, in dem die Gebete erhört werden, dass wir und im restlichen Leben, dass wir dafür beten, dass Allah uns zu den wahren rechtschaffenen Menschen macht und dass wir zu denjenigen zählen, die den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Vorbild haben und ihnen Folge leisten. Der verheißene Messias hat erklärt, Allah hat den rechtschaffenen Menschen erklärt, dass sie den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Vorbild erachten sollen und ihn in Schritt und Tritt folgen sollen. Und Allah sagt, ich habe ihn für Uswa Hasana für euch gemacht, für ein nobles Beispiel für euch. Wenn die Worte und die Taten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam von Schwächen nicht gefeit waren und geschützt waren, warum sonst hat Allah uns dazu aufgerufen, uns dem zu unterwerfen und dem Folge zu leisten? Der Mensch kann nicht ein spirituelles Niveau erreichen, solange er sich nicht dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam seinen Taten und seinen Anordnungen unterwirft. Allah hat selbst erklärt, dass es notwendig ist, im Vers heißt es, um ein Geliebter Allahs zu werden, ist es notwendig, auf wahrhaftige Art und Weise den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Folge zu leisten. Und das bedeutet, in sich Veränderungen zu tun. Die Erlösung findet statt durch die Gnade Allahs und die Regel, das Gesetz dafür ist, in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhbikumullah wa man yabta bighayri islami ghayri dinan fala yuqbala min. Als erstes heißt es, wenn ihr die Liebe zu Allah erfahren wollt, dann folgt mir, dann wird Allah euch lieben. Im zweiten Vers heißt es, dass derjenige, der außerhalb des Islam einen Glauben annehmen möchte, dieser Glaube wird von ihm nicht akzeptiert werden. Der Islam ist die Religion, in der man
leben soll. Und was ist der Islam? Das sind die Taten und die Worte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mögen wir dem Folge leisten können, möge dieser Ramadan derjenige Ramadan sein, der uns auf wahre Art und Weise dieses Bewusstsein in uns erwecken kann, dass wir dem Folge leisten können und dass wir im nächsten الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر